hier arbeiten im Hotel Beat, Annalena, Clara. 4 Berufe in Hotels und Gaststätten. Lesen Sie den Magazinartikel. Wer ist wer im Team? Notieren Sie die Namen unter den Fotos. Namen: Beat, Annalena, also Anna, Lena, 2 Namen zusammen, Annalena, Clara und Benjamin haben zur gleichen Zeit im Hotel Interlaken im Berner Oberland angefangen. They all 4 started in the same hotel, Hotel Interlaken. Beat Rusti, Entschuldigung. Beat Rusti machte eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Hotelkaufmann. Also das ist dann immer noch Studium. Some education is going on here. Die Ausbildung dauert 3 Jahre and it takes 3 years. Eine gute Mischung aus Theorie und Praxis. It's a good mixture of theory and practice. Internship and all. Sagt im Moment arbeitet an der Rezeption und im Büro. Working at reception and also in office, because multitasking you need in a hotel. Begrüßt die Gäste, organisiert den Gepäcktransport. Transport को भी देखना है. You greet guests und drückt die Rechnung bei der Abreise aus. And then जब वापस, when they leave the hotel, you prepare the bills. Meistens alles zur gleichen Zeit. And most of the time, everything at the same time. Gleichen Zeit means ये भी कर रहे हैं और साथ साथ दूसरे काम भी चल रहे हैं. Multitasking. Okay. Und was ist noch wichtig? Die Gäste, also gleichen Zeit, die Gäste warten nicht gerne an der Rezeption. Sagt Fremdsprachen sind für ihn sehr wichtig und natürlich Freundlichkeit. Auch wenn manche Gäste Wünsche haben, die man nicht erfüllen kann. Man sollte trotzdem höflich. You have to be polite still. Clara Boch arbeitet auch seit 3 Monaten. Person 2 Clara. Seit 3 Monaten arbeitet sie im Hotel Interlaken. Als Hotelkauffrau ist sie für die Zimmer zuständig and her responsibility is to keep an eye on the rooms, means nicht keep an eye, also zuständig मतलब room related service. In Hotels erledigen Hotelfachleute verschiedene Aufgaben. There are different tasks in hotel. Sie machen den Zimmerservice, they do complete Zimmer service, Room service, halten Gastzimmer sauber und machen die Betten. They keep the rooms clean and machen die Betten, means bed को जचाना, proper, maintain करना. Das ist also für Clara dann. Clara ist dafür zuständig. She is responsible for that. Und dann Annalena Meyer, Person 3, arbeitet im Restaurant. Sie kommt aus Pirna in Sachsen und hat dort eine Ausbildung zur Restaurantfachfrau gemacht. ये एक kind of, जैसे जहाँ भी आपको फachfrau दिखे तो ये समझ लो कि kind of management, restaurant management, उसमें skills जो हैं, जो मैनेजर वाली भी और तमाम तरह के काम करने पड़ते हैं, different kind of activities. Früher sagte man Kellnerin. Earlier this profession used to be as Kellnerin only. Restaurant Fachleute bedienen Gäste, also Task Number 1, Gäste bedienen. You serve guests. Arbeiten im Restaurant, they work in restaurant. Am Buffet, Buffet मतलब Buffet, standing जो food है. Und in der Bar, also in Bar. Sie beraten die Gäste, they advise
customers servieren Speisen und Getränke. They serve them food and drinks. Sie schreiben Rechnungen und kassieren. Kassieren मतलब कैश काउंटर पे हैंडल करना. ओके, बिलिंग एंड कैश काउंटर हैंडलिंग. Benjamin Jäger sagt, das Koch sein Traumberuf ist. Benjamin is Cook von also Dream Profession. Mir hat Kochen immer Spaß gemacht. Means cooking was always fun for me. Auch zu Hause, also at home. Im Grunde habe ich mein Hobby zum Beruf gemacht. Means it was my hobby and I have made it profession. In großen Küchen ist alles sehr professionell organisiert. In big kitchens everything is managed professionally, damit es schnell geht und der Gast nicht so lange warten muss, so that everything goes fast and customer do not have to wait. Es gibt Köche, die Kaltspeisen vorbereiten, Köche für Soßen und Experten für Juice-Speisen. Means there are different kind of cooks. Some are specialist on some Kaltspeisen. मतलब कुछ वार्म नहीं बनाना बट उसको सब मैनेज करना कोल्ड चीजों से ही, सलाद वगैरह, राइट. एंड सॉस के एक्सपर्ट्स हैं कुछ कुक्स, कुछ स्वीट्स के एक्सपर्ट्स हैं. सो different kind of cooks are there. Der Küchenchef macht auch den Einkauf, and who is actually responsible for this also do shopping. किचन में क्या चाहिए, so उसको एक्सपीरियंस ज्यादा है, so the person has to take that also in betracht. in betracht nehmen मतलब उस पर भी नजर रखना है, उस पर भी ध्यान रखना है. Exakt Benjamin möchte später Küchenchef werden. He wants to become also Man Cook, Küchenchef, cooking especially. Sagt, dass man in diesem Beruf gute Aufstiegschancen hat. Means there are chances to progress in this profession wenn man mobil und flexibel ist. If you are ready, means to go to another places. आपको open रहना पड़ेगा because sometimes big hotels have also chains. Ja, also das war Hotel und 4 Personen. Beruf Informationen aus einem Magazinartikel sammeln. Wählen Sie einen Beruf aus dem Magazin Seite 230. Das heißt, Benjamin Jäger, was ist er von Beruf? Er ist Koch. Arbeitsorte, wo arbeitet er? Im Restaurant. In der Küche. Er arbeitet in der Küche in Hotel Interlaken. Okay. Ja, Hotel Interlaken. Er arbeitet in der Küche. Und was sind die anderen Aufgaben? Was muss man als Koch machen normalerweise? What are the other tasks? Hier man Kellnerin bedienen, Gäste und wird nicht bedienen. Hier, Koch muss nicht Gäste bedienen. Er muss hier eigentlich zum Beispiel die kalte Speisen vorbereiten, Soße oder Juice-Speisen oder einfach kochen. Ja, was gekocht wird, also wird von einem Koch erledigt. Whatever cooking related things, the cook cooks. Klar. Und wie heißt diese Frau? Clara. Clara Bach. Also, was ist sie von Beruf?
What is her Hotelfachfrau. Hotelfachfrau. Und wo arbeitet sie? Hotel Interlaken. Hotel Interlaken. Und Tätigkeiten, Tasks, Sie macht Zimmerservice und sie haltet Gästezimmer sauber. Okay. Gästezimmer. Sie ist zuständig für Gästezimmer. Und die Aufgaben sind die Zimmer, Gästezimmer und Gästezimmer sauber und Sie macht die Betten. Die Betten machen. Sie hält die Zimmer sauber, Zimmerservice und dann für Betten machen zuständig. Zuständig means she is responsible for that. Okay. Wie heißt er? Oder sie? Annalena. Annalena. Okay. Und was macht sie? Sie ist Kellnerin von Beruf. Sie ist Kellnerin von Beruf. Sie bedienen Gäste. Sie bedient. Sie bedient Gäste und sie beratet die Gäste servieren. Serviert die Gäste. Okay. Arbeitet im Restaurant, am Buffet oder in der Bar. Ja? Sie schreibt auch die Rechnungen und sie macht Kassier. Okay, richtig. Also berät die Gäste, servieren Speisen und Getränke und Rechnungen schreiben und kassieren. Das sind die Aufgaben. Klar, so ist es. Hier formulieren Sie die Fragen zu den Antworten. Es gibt manchmal mehrere Möglichkeiten. There could be also more possibilities. केवल एक नहीं, एक से ज्यादा भी आंसर सही हो सकते हैं, मतलब डिफरेंट आंसर भी सही हो सकते हैं, बट आंसर तो दिया हुआ है क्वेश्चन, तो क्वेश्चन भी मल्टीपल बन सकते हैं. ओके, सो दी Ausbildung zur Hotelkauffrau dauert 3 Jahre. What could be the question? Wie lange dauert die Ausbildung von Hotelkauffrau? Ja, Pradeep, willst du auch reagieren? Pradeep, die Arbeit an der Rezeption finde ich besonders vielseitig. Einfach versuchen. Okay, noch jemand vielleicht? Will vielleicht Juno Joy, willst du antworten? Juno Joy oder Rohit? Juno Joy oder Rohit? Wie lange dauert die Ausbildung? Was finden Sie die Arbeit? Die Arbeit an der Rezeption finde ich besonders vielseitig. Was finden Sie die Arbeit besonders vielseitig? Okay. Vishal und Mayank, würden Sie antworten? Die Arbeit an der Rezeption finde ich besonders vielseitig. Sir, Ja. Moment. Also Rohit, du hast versucht, zuerst jetzt Vishal und Mayank. Wenn sie nicht können, dann versuchst du noch einmal. विशाल और मयंक ट्राई करेंगे पहले. ओके,
will noch jemand? Niemand will? Jetzt? Wie findet Beat die Arbeit an der Rezeption? Nein. Entschuldigung. Noch jemand? Arjita? Ja. Keine Ahnung? Hier sagt man, Antwort ist, die Arbeit an der Rezeption finde ich besonders. Ich. Dann fragt man, wie Wie lang finden wie finden Sie oder wie findest du? Wie findest du? Wie finden Sie die Arbeit an der Rezeption? Das können Sie hier schreiben. Und dann Fragezeichen. Wie finden Sie die Arbeit an der Rezeption? How you find? Okay? Ich finde die Arbeit an der Rezeption besonders vielseitig. Ja, das ist die Antwort. Natürlich. Okay. Und jetzt vielleicht Yes. 3. In dem Beruf gibt es gute Karrierechancen. Yes, Mayank. In dem Beruf gibt es gute Karrierechancen. In this profession there are good options, career options, chances. Also keine Ahnung. Rohit, willst du? Juno Joy? Was gibt es in dem Beruf? Okay. Welchem Beruf hat gute Karrierechancen? Noch jemand? Okay, also die Antwort sollte vielleicht warum wollen Sie als Koch, als Hotelkaufmann oder als Manager arbeiten? The answer is in dem Beruf means in this profession. इस प्रोफेशन में बहुत ही अच्छे चांसेस हैं ग्रोथ के. इस प्रोफेशन में तो आपने किसी प्रोफेशन के बारे में पूछा होगा. Warum wollen Sie als Koch arbeiten? Warum wollen Sie als Ingenieur arbeiten? Warum wollen Sie als Lehrer arbeiten? In dem Beruf gibt es gute Karrierechancen. In this profession there are good career chances. Küchenchefs machen den Einkauf und organisieren die Küche. Ja, Harsh. 4 Küchenchefs machen den Einkauf und organisieren die Küche. Wer macht den Einkauf und Organisation? Okay, wer macht? Wer macht Den Einkauf. Okay. नाउन बना सकते हैं. Ja, das ist kein Problem. Und Organisation. Oder was machen Küchenchefs? Was machen Küchenchefs? Das ist auch okay. Was machen Küchenchefs? Oder wer macht den Einkauf und organisieren die Küche? Klar. Foto kommt auch.
Aber wir hatten mal Moment Weihnachten. Okay. Moment.